22nd century, humanity is beginning to colonize space. Before colony ships arrive, habitation vessels are appointed terraforming missions. The Aurora was one such vessel. During its descent, the Aurora was struck by a mysterious energy pulse, resulting in catastrophic hull failure. Ja, es lässt sich einfach nicht von den FPS-Zahlen bilden, das ist halt so. You were in that life pod. 1,600 DPI. Okay, dann versuche das ein bisschen. Ja. Meinst du, kurz schnell. Das ist wirklich gerade lahm selektieren. Ja. Okay. Ich kurz etwas ändern. Kurz mal bitte. So. Okay. Also offenbar sind wir abgestürzt. Das sieht schlecht aus. Oh. Oh. Ja, muskulös Oberkörper, klar. Energiezelle Kapazität 100%, 100%, 100% Warnung. Crash sequence enable, emergency backup power enabled, CO2 level approaching harmful to occupants, emergency evacuation recommended. Ja, okay, recommended. Was ist das? Mögliche Störung, okay. Fabrikator benutzen. Scanning the Aurora, zero life signs detected. Lethal radiation levels detected. The main drive core has malfunctioned. The primary dark matter containment field has dropped to 36% amplitude. Continuing to monitor. Okay. Okay, egal. Wir gehen einfach zuerst mal raus, weil der Hauptsächlich und so ist. Und so. Oh, schossen wir das. Okay. Was? Ah ja. Offenbar, das Schiff sieht jetzt nicht so in gutem Zustand. Okay. Haifisch gesehen gerade keine, also würde ich sagen, hopp. Und los. Dort geht ein Stein runter, was ist los? Was ist los? Okay. Keine Ahnung, was das ist. Da, Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Okay. Ja, ist nicht Herz. Okay. Metallschrott, okay, das ist schön. Metallschrott. Ja, Fisch. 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 Oh, ist jetzt im Inventar. Kurz auf der Oberfläche. Inventar, Gary Fisch. Schnell Zugriff zu Orten, gemäß des Schiffes. Ja. Okay. Seemorgenfragment. Metallschrott. Ja, keine Ahnung. Wir haben von Caution. Readings from the Aurora suggest erratic fluctuations in the primary dark matter containment field. A breach of the main drive chamber may cause a cascading quantum flux detonation. Was? Quantum Flux? Schnell zurück ins Boot. Dort hat man gerade den Fisch gesehen springen, dort ist gerade ein Fisch gesprungen. Zurück ins Boot, da blinkt etwas ganz Wildes. Tiefer unten ist schön klein. Fein. Ich kann so sicher rausgehauen. Okay, das ist okay. New creature discovered. Gekochte Magen. Ah, gekochte Gelbfisch. Oh. Gekochter Gelbfisch mit Gemaß ist etwas. Ich kann den gar nicht mehr kaputt machen. Ach nicht. Ach nicht. Tut mir leid. Ja. Schmackhaft. Okay, Magenbeschrift 46, Wasser 70. Okay. Ja. Was soll ich machen? Ich gehe einfach raus und. Nein. Pflanze sammeln, Pflanze sammeln, Pflanze. Nein. Das ist das eigentlich. Säurepilz, ja, das schmeckt gesund, ja. Das klingt schon mal super verkehrt. Säurepilz. Ah, okay. Das ist richtig Kalkstein. Oh! Kalkstein. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, ist schon gut, okay. Warning, readings from the Aurora exhibit characteristics consistent with total degradation of the dark matter containment field. Spikes in quantum fluctuations suggest an uncontrolled cascade detonation will occur, with a probability of 83.5%. Okay, ich Gas Was ist denn machen? Schon okay, bin ich. Und dann speichern. Ja. So, blöd, ich bin blöd, okay. Ich bin noch okay. Supply Voltage Ich kann die nicht rausnehmen. Okay. Jetzt Access. Okay. Jetzt haben wir Zitat. Sehr gut. Was so ein bisschen Story an. Story. Ach, mit dem Knopf drücken. Alle Knöpfe machen nichts. Emergency. Readings from the Aurora Show severe instability in the primary drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. What the fuck is shit? Radioaktivität. Quantum, Explosion, das tönt ungesund. Okay, egal. Wir Fluchtkapsel betreten. Und den Strom. Tiefe, Energie 97, okay. Ah, okay. Und jetzt. Ja, das ist schon egal. Okay, dann. Wir werden ein bisschen kurz nachstellen. Maschinen, was wir immer im Fokus. Ah. Ja, das. Ja, klar, so. So. Starke Ströme, Ladeplatz, zieht kleine Objekte an. Egal, wir sind. Ja, wir gehen so weiter. Und ich selbst in die Tasche wäre praktisch, aber nicht mehr. Oh. Kann ich denn den Fisch das nicht? Jetzt sind es 80 aus. Nee, geht nicht. Okay. Das ist ja ein herziges. Naja, okay, Hauptsache Augen im Kopf, okay. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, ist klar. Ah, dann fahren wir Glotze. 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 Halt, stopp. Halt, stopp. Und? Ich bin schlecht. Ja, so sieht es ja unterbrochen wird. Okay, nur fast ein Stück fertig. Sorry. Was kann ich jetzt mit dem Blasenfisch? Okay, das ist Glotze. Okay. Weg, weg. Machen weg. Und Gary stellen wir jetzt auch noch mit. Wieso auch Gary? Keine Ahnung. Ja, vielleicht kommt, naja, Gary kommt noch was anderes sehen, egal. Das ist böses. Das ist böses, der kann man nicht alleine gemacht. Caution. Calorie deficiency detected. Ja, eben, ich sammle Gary Fisch sich im Umkreis. Okay, schmackhaft, schmackhaft. Was haben wir? Ja, da, Zack. Online. Ah, dann kommt noch der Macht der Stack? Nein, ich mach den Stack nicht. Oh. Ich frage mich, ob die auch sterben, wenn wir alle essen. Tja, keine Ahnung. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. 10 Sekunden, das langt ja locker. Ich, ja. Ich hätte auf der anhaltenden Minuten, aber nicht. Naja. Und so gut auf Qualität. So. Was soll ich sagen? Ich Salz von. Ah ja, Salz. Ist ja logisch, im Wasser sind immer so quadratische Würfel. Klar. Ah ja, okay. Oh, nur noch 16% Ladung, ich kann sagen, zu passieren. Oh, grummelt die Bauch. Okay. Oh. Ja. Zack. New creature discovered. Überleben. Nein, ich wollte Platz. Cool. Vital signs stabilizing. Sorry, der Zappelname ist nicht okay. Das ist gehökelt genau. Ich was gesehen, oder? Ich glaube, das gepökelt heißt. Gepökelt. Ist noch 18, HP minus 20. Also minus 2 ist natürlich nicht so geil. Gekochter Gelbfisch, gepökelter Gelbfisch. Ah, der hat ah, gepökelt heißt also, okay. Wahrscheinlich in Salz gebadet. Den hält er zwar länger, aber er braucht Wasser, okay. Nee, den habe ich ja wieder. Gekochte Sachen. Jo, das ist schon gut. Ich kann es nicht die Augen unternehmen. Und die kochen wir jetzt. Gelbfisch, Gelbfisch. Oh, kann man mal. Okay. Ah, okay. Wieder, jetzt. Okay. Jetzt so langsam hat sich Fundament 4 Titan. Okay. Aber Titan. So viel also. Habe ich nicht da. Titan. Ah, nein, das ist doch. Ach, das ist schlau. Okay. Kurzes Bild. Schiff ist also in die Luft geflogen. Suchen wir 4 Titan. Das Salz. Komische Fischklammer. Ah. Schnell Abend. Dort hat es einen Stein. Das gibt schon. Wo war ich beim letzten Mal der Titan? Oh, das ist das. Ja, Quarz, das stimmt. Also sehr wertvoll, das haben wir auch nicht. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Mal gucken. Ja, total. Geil. Fertig. Ja. Jetzt von da los. Los. Titan haben wir da schon gesehen. Metallteil gefunden. Salt. Planet. Jetzt haben wir schon. Ist schon viel zu viel. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ich mache das ganze Teil mit einer Balance. Ah ja. Hätte ich auch noch verfolgen. Salz. Okay, ein bisschen. Naja, seit dem 8. noch eine Lampe, das haben wir wann machen, dass man sieht, dass ich den kurz aufnehme. Naja. Ja, das wäre sicher mal eine Investition wert. Ah, schon nur 18 Oxygen. Ja, schnell. Ja, das auch dafür die Verkaufsbeobachtung scheint. Schwingt im Brust schon und steigt. Ah. Das ist wieder zu dir. Okay. Oh, schön Vorrat. Naja. Fisch. Zack. Ich frage mich, wieso das Teil bei mir, das blinkt ständig. Ja, wieso macht es das? Okay, Fische sind alle schneller als wir. Ja. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, das finde ich schon. Immerhin wenn sie nicht gebissen oder gestochen oder sonst irgendwie Schaden zugefügt. Immerhin. Okay, sagen wir mal die Metallteile. Also jetzt halt etwas Gutes, dass das Schiff explodiert ist, jetzt haben wir immerhin Metall. Oh, ich weiß nicht, von der das wäre natürlich praktisch, ja. Was kann ich machen? Falsch was. Ah. Titan machen wir auch nicht falsch. Ja, das ist gerade sinnlos. Sehr schön. Kurz stärker. Ganz hübsch, ganz kalt drinnen. Und Titan. So, noch Titan. Wenn ich das jetzt richtig interpretiert, kann ich jetzt also. Okay, Konstruktor. Titan bearbeiten. Fahrzeuge, fahrbares U-Boot, okay. Zuerst bauen. Zuerst bauen, das dort. Das dort. Das müssen wir machen. Aber wie macht man das? Ich will jetzt nicht sagen, dass ich keine Ahnung habe von dem Spiel, aber irgendwie doch. Okay, also T-Korridor, L-Korridor. Was ist da? Gar keine etwas mit anderen Ressourcen. Maschinen. Vielleicht Fragmente. Elektronik, das ist auch alles nichts zu. Was geht da im rechten Arm noch mehr? Titanbarren, verdichtetes Titan. Vielleicht mehr wissen sie zumindest machen können. Das ist. Okay. Ich schaue schon im Internet. Kurzen Moment. Kurzen Moment. Ich wenn ich sie jetzt nicht finde. Bauen. Ableitung bauen. Was bekommen wir da? YouTube-Video, ja, das kann man sich ja mal reinziehen, da schnell den Flug losschalten. Bauen. Das bringt gar nichts. Ja, ach, scheiß drauf, wir machen es einfach. Try and fail. So. Aha, okay, dann ist der Bauplan, der Bauplan gar noch nicht. Quatsch. Geht's ja nur. Oh, nein, warte, warte. Okay, Fisch sammeln heute. Okay. Maschinen. Werkzeuge. Aha, okay. Wir brauchen Computerchip und eine Batterie. Seeblätter Konstruktion. Kriegt das ein Computerchip da? Batterie. Säure. Ah, die hätten wir ja, okay. Edelstein besetztes Schneiden. Schon. Okay, schon. Säurepilz. Also Blick geschleimt. Zwar so. Acquisition. Elektronik. Nein, schon mal nicht. Elektronik. Batterie. Boah, voll kapiert. Wie viel Batterie brauchen wir für den Bau? Ja, der Werkzeug ist voll fast. Werkzeuge. Ich baue Batterien rein, also ein Computerchip nicht mehr. Elektronik, Computerchip. Silbererz, Edelstein besetztes Scheibenstück. Also Scheibenstücke sind von Glas. So, Glas. Glas und Quarz, okay. Das können wir können anstellen, theoretisch. Also. Glas, bla, Blei, Blei. Ich habe egal, was das heißt. Sehr Schlüssel. Das Quarz ist es. Ich muss noch mal zwei Lagerwürfel. Lagerwürfel. Ja, Kupfererz. Oh. Das ist doch ein Kupfererz. Alright. Wieso? Sind wir gerade da runtergekippt? Ist das alles schräg, oder? Nee. Das. So, das schießen wir mal. Sonst vollkommen. Quarz, 4 Quarz, 7. Einfaches Lagertool. Und der schon gekocht, gekochte Gelbfisch. Reif gekochte Gelbfisch. Den setzen wir noch. Ab geht's bis hier auf, zu schnell. Scheiße, jetzt nimmt das sich nur noch ab. Ich brauche Glas, ich kann Wasser desinfizieren, das ist schwierig, logisch, ich weiß. Ja, wir machen jetzt ein bisschen Wasser in dem Gericht essen. Vital signs stabilizing. Okay, was brauchen wir? Korallen sammeln. Korallenbrocken, okay, Korallenbrocken. Na, das wird ziemlich gefährlich, das sollte man nicht haben. Säure, Säure, Korallenbrocken, ist das Korallen? Nein. Sturmkoralle, rotes Edelstein besitzt der Stadt. Ah. Okay, wir können die abbauen. Wir brauchen das Werkzeug dafür. Ja, jetzt was interessiert, wenn wir Koralle haben. Große Korallen, okay, das Werkzeug endlich. Meine Stahlhand lag nicht. So, jetzt Werkzeug. Werkzeug, Werkzeug. Oh. Nein, nein. Ah, abgerutscht, abgerutscht. Vollst du gerutscht. Ja, komm jetzt. Los, Globin, Globin, Temperatur, ist einfach nur. Jetzt ist das komisches Quietsch wie Grundschuss. Werkzeug. Werkzeuge, ich weiß nicht, aber Blase, das ist fast. Titan und Silikon. Okay, Silikon. Alter, jetzt kommt's mir jetzt was auf. Was Quarz? Haben wir Quarz? Nein, wir haben Quarz. Okay, Quarz. Okay. Ah, okay, jetzt habe ich ihn. Caution. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. Ja, ist mir klar. Ich brauche Quarz. Oder Gärifisch, weil ich zu wenig Wasser habe. Wir können zu wenig mit Gärifisch zu Wasser kommen, weil wir kein Chlor haben, weil wir kein Quarz haben, weil wir kein Werkzeug haben. Ja. Was für ein weniger Gärifisch als vorher, und dann ist das noch. Ah, da ist ganz viel Quarz, Salz und Quarz. Quarz. So wird eigentlich Salz aussehen, aber ich tue mir nicht weg. Quarz haben wir. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Okay. Sehr schön auftauchen. Jetzt noch etwas zum Essen mitnehmen. L, L, 3X, Delta, Fisch. Okay, jetzt schnell ins Quarz umwandeln. Ja, wahrscheinlich mehr oben drauf mehr. Okay, Quarz. New creature discovered. Aber ich hab's eigentlich schon vergessen, wie wir machen. Werkzeuge. Werkzeuge. Silikon, Quarz, ich denke Silikon. Ach nee. Ich sag's noch ganz wenig. Toughness. Da, Toughness Server. Konzentration müssen wir dann Durchschlafen bei also gekochter Boomerang. Der heißt dann Boomerang. Da machen wir uns gerade zwei heiße Boomerangs. Ja, genug gekocht. Boomerang. Drei Wasser ist ja super, das. Stimmt schon. Ah, genau, kann man jetzt mit dem Korall aufbauen. Koralle. Oh. Große Korallen wollen immer nur. Das ist schlecht, ne? Ja, das ist schlecht. Ah! Auf einem Korallenblatt. So, okay. Ich dachte, wir müssen das schon zum Schneiden. Ja, wir lassen uns. Ja. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Luft, dann haben wir hier sofort zack. Glas. Was Basis ist was? Ja. Ah, hat auch Glas. Chlor. Salz von Korallen. Chlor. Wasser. Nochmal Chlor. Danke, so bei mir in die Taschen und noch flüssiges Chlor immer. Wasser. Desinfiziertes Wasser. Als quadratischer Block natürlich. Also wir machen jetzt mit Blasenfisch. Das geht. Nicht Blasenfisch, Blasenfisch im Sinne von Blase. Also ist Wasser drin, logisch. Ja, wir können jetzt das Wasser trinken. Das ist dieses A plus das. Vital signs stabilizing. Okay. Mal so das Wasser reingehen. So, wir wieder fit. Jetzt können wir den Korallenblock und so. Kurz mal planen. Jetzt gehen wir mal. Ja, Elektronik, nee, Werkzeuge. Eben so eine brauche noch einen Computerchip, den Computerchip noch mit der Elektronik ein. Scheibenstück und Silbererz. Na, das ist kein Problem für uns. Wir haben ja unser Skillwasser. Das ist wieder alles gefallen, ist egal, wie wir das sind. Wir kommen drüber. Ich glaube, da war die Scheibenstücke mit Diamant irgendwas voll. Halt, halt, halt. Nein. Okay, dann ist jetzt automatisch, dass alles runtergeht. So, alles dabei. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Doch, eben ist klar. Okay. Schnaps nicht. No, wo kann ich jetzt das abschneiden? Der ist da gewesen. Ah ja, die jetzt noch. Okay. Dann haben wir Platz. Dann haben wir Platz. Schlau wir oben abschneiden. Wir könnte man sich sammeln, wenn wir schlau werden. Zack, zack. Okay, noch schnell klären, dass wir das Silber kriegen. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, ist mir klar. Irgendwann ist da eine Teile kriegen, wo man das kein Silber, sondern Titan und nicht. So noch aufsteigen. Aufsteigen. Wo kriegen wir Silber her? Da. Emergency. Ja. 10 seconds of oxygen Ja, remaining. ist klar. Ab da. Ich hab schon wieder oben was irgendwo. Das Beste, wenn keine Ahnung hat, oder Materie, da kommt in der Höhle da. Ja, das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Wo verstecke ich doch drin? Gut. Kann ich eigentlich Seegras abschneiden? Haben Sand. Sand aufgenommen. Ah, nicht. Ah, Terraforming. Terraforming. Wir können Korallen eigentlich, aber das sind so eine große Korallen. Okay, das sind überhaupt. Dann ist das zu. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Luft. Das sieht auch nicht nett aus. Schon ein Nachbar, das ist laut. Oh. Giftvögel, okay, Giftvögel. Alles ist echt mies, das Teil. Ich weiß nur anschauen, was es ist. Wo krieg ich so? Was ist das da? Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Kein Ersticker wach bleiben. Wir sammeln noch ein Stück. Das ist irgendwie Silber drin. Ich kann keine Ahnung. Kupfererz. Was? Salz verkommen. Machen wir noch was. Efficient elements on the base. Wasser kann man mal aufnehmen, das war scheiße tötet für mich. Entschuldigung. So habe ich das nicht. Okay, das wissen wir jetzt. Ah, ist der Spalt. Jetzt hast du einen blöden Scheiß Spalt rein. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Oh, unser Schatten sind sehr sportlich mit dem Schatten. Ne? Gary Fisch, Gary Fisch. Das ist einfach so. Okay, explodierende Teil. Mann, das ist schon ein gut. Da hat mir nicht so viel. Ist okay, ich mache nicht, was passiert. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Okay, wir gehen mal zurück in die Base. Da, so, Bälle. Ups. Das Spiel hat uns Fische. Aber mit denen haben wir es Mittag gegessen. Wir haben Mittag gegessen. Wir schmecken noch Da bleiben, da bleiben, bleib da, bleib da, zack. Haben wir Gebiet. Ich habe schon vielleicht kurz. Stopp. Schnell etwas überprüfen, wenn nicht, dass da die Festplatte voll läuft. Ist denn da immer noch alles okay soweit? Machen wir kurz einen Schnitt schnell, kurzen Schnitt schnell. Ja, zurück sind wir wieder. Kurz unterbrochen, neue Aufnahme gestartet, die Festplatte, ich habe keine Ahnung, wie lange das Zeug. Ja. Also. Quote checken. Der Gary Fisch lebt noch, aber der lebt nicht. Der lebt auch noch. Ich bin nicht sterben, das Bobby. Zuerst mal schnell. Das war Gary Fisch. Oh, Scheiße, jetzt macht die alle Züge. Ja. Ja, sollte es mir daheim auch immer sein. Ja. Mal eben ein bisschen raus, machen wir jetzt doch so. Und Wasser machen wir jetzt leider nicht. Okay, Inventar. Wie viel hat es? Wasser. Plus Zeit für geopolitische. Naja, ich hab jetzt wahrscheinlich, wenn der jetzt Assassin spielt. Aber wir nehmen, wenn wir unseren Computer-Chip und das nehmen wir nicht, weil sie das machen. Computer-Chip, irgendwann ist das Scheibenstück anderes. Auch nö. Ja. Ach nö, das. Ach, also auch nicht leid. Ich wirklich krank, das ist schon kritisch. Scheiße, schau ich auf die 2 plus Silbererz. Silbererz und Quarz. Storage, Storage. Bla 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 bla. Okay, jetzt muss ich also alles finden. Okay, anders weiß ich nicht. Elektrische Silbererz und Quarz. Das scheint mir kein Werkzeug, dass das schneller von den Steinen fahren. Okay, zu schnell Materialien. Also, sind wir das Silbererz für. Wo finden wir das jetzt? Das ist schon mal richtig gut. Ich das nicht gerade wieder angriff, das ist gut. Vielleicht mal speichern zwischendurch. Speichern. Gespeichert. Wer weiß ja nie. Das ist auch nicht so dynamisch. Das ist schnell weg, der geht spritzt die trotzdem genauso. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Salz können wir mitnehmen. Rausgeklotzt, raus. Oxygen. Und das. Oh, das funktioniert. Sehr gut. Okay. Das brauchen wir, glaube ich. Inventar schon fast. Oh. Scheiße. Wie denkt jetzt auch oder was? Das ist nach viel. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Seemottenfragment, keine Ahnung, was es ist. Egal. Oh Scheiße. Zustoff. Nein! Zustoff! Okay, sie müssen loslassen und Oberfläche treten. Egal. Wir wollen uns nochmal Quarz. Also zumindest haben wir jetzt gecheckt, wenn wir uns einigermaßen am Leben halten, was Navi geht. Immerhin etwas. Da stimmt. Nicht. Kommt nicht her. Schade. Das war jetzt die Abschnitt zum Müll, das ist schon schade eigentlich. Okay, besser. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ich weiß gar nicht, was es von der Metallschritt ist. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ah, ja. Ja, ich will jetzt schon. Ja, bis zum Smart kommt uns auch noch mit. Nein, Starten, spielen, ganz Tisch. Gern Fisch, gern Fisch. Zack. Inventar voll machen. Ach, das Virus ist das mit dem. Ja, das war bestimmt nicht. Nein. Ich hab's doch genau gehört. Ja, erstickert im eigenen Gift in ihrer Röhre mit der Yacht. Jetzt hauen wir uns zuerst mal das hier rein. Jetzt falsch, was machen wir? Noch nicht Glas. Silbererz, scheiße. Wo kriege ich Silbererz her? Naja, machen wir es mal Titan, das aber abfallen. Ein paar Schwarzix. Zu genügend zusammen. Okay, das Titan wieder schmeißen können. Okay, das Silbererz, das typische, ich check's nicht von. Sehen wir. Dort wir mit dem P20. Ich mach gerne mal Speicherdocs den Fall. Das war Erz. Das ist jetzt schlau, dass ich gar nicht das Erz für das verwandle ich noch Keramik. Ja gut, das ist vielleicht wenig gewahrt. Titan plus Nummer weiter. Blasenfisch machen wir schon Wasser draus. Gefiltertes Wasser mit nur Wasser, Entschuldigung. Ach, was macht Durst? Was ist los? Oh, Entschuldigung, sind wir wieder abgerutscht. Den Fisch haben wir leider nicht mehr, glaube ich. So, ein bisschen drin ärgern. Was? Manchmal überarbeitet. Ja, viel zu viel zu. Von hier das noch. Ich wollte sich die. Ja, ist. Was? Ja, es ist mir klar, dass es ziemlich unordentlich ist, ich muss es gar nicht sagen. Silbererz. Okay, wenn wir das runterschlagen. Also, was hat so alles zu reden jetzt? Alle. Okay, die gefährlich sind die Viecher klauen jetzt also schon so ganz Metall. Das will ich noch. Jetzt. Schlüssel bestimmt. Das Gewehrfragment. Ah ja. Stell es mir grad mal runter, wenn was auch immer. Das liegt mir uns gerade an anscheinend. Oxygen. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ich sage, wir sind sportlich drauf da. Was ist das? Das ist die Indra-Kill. Okay. Das ist alles Kalkstein oder was? Ja, toll. Okay. Du bist gut, du bist sicher, du bist Kupfer, oder du bist. Ist das kein Kupfer, das gibt es Kupfer, okay. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ah, ist unglaublich. Das soll auf dem Crafting einmal etwas gesehen. Was sieht das wie Silber? Ist dann über die gleiche Pflanze, die ich das auch da. Okay, das läuft. Schaust du mal aber nicht so. Kann sein, dass ich das erst muss auslachen. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Oh, das sieht wie so eine Jö. Nein, nein, ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Das ist schlimm. Gleitfisch. Schon herzig. Also, wenn das so wäre, könnte es nicht sein, dass das ein hoher Platz. Und das sieht. Ich bin wieder. Das ist nicht so, aber. Stehen wir erst um oder was? Nee, Emergency. Ja, 10 nee. Seconds of oxygen remaining. Das ist schon cool. Oh, 3 Sekunden. 1, 0. Nein, jetzt erst. Jetzt gucken wir nach 10. Gegenstand der Scheibe. Dort kann's auch machen. Naja, also wenn ich die nächsten 5 Minuten nicht finde, mache ich mal eine kurze kleine Pause, wo ich selber herkriege. Dass wir zumindest mal das Werkzeug Emergency. Ja, 10 ist seconds klar, of ist oxygen klar. Remaining. Auf der Okay. Das ist klar. Wir sind ziemlich weggeschwommen. Sind wir gerade aufs offene Riff so. Ich erinnere mich, das gerade ein bisschen Findet Nemo. Da oben sind die Klippe. Nein, das ist ganz blau gewesen. Da sind so viel Zeug drin gehabt. Okay. Vielleicht finden wir einen Rückweg. Nein, wir finden eh nicht. Okay. Wenn wir jetzt Silber drin gehabt hätten, das wäre. Ja, was haben wir dort eine Messi-Wohnung gebaut? Ja, und was ist? Machen wir mal kurz mal speichern. Speichern. Energie 44%. Was heißt das? Zeigt mir das Teil zum Start nachher. 10%, 20% wäre schon geil. Okay, das heißt, wir müssen bald mal. Okay, also auf jeden Fall, ich mache jetzt mal kurz Pause und schaue, wo ich Silber herkriege. Dann machen wir noch das Erbauerwerkzeug und dann, ja. In jedem Fall machen wir noch weiter. Also, ciao zusammen.